Dieses zum Kauf angebotene Vierzimmer-Einfamilienhaus befindet sich in der Türkei. 2006 wurde dieses Objekt erbaut. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 575 Quadratmetern bietet das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 160 Quadratmetern. Der Kaufpreis des Objekts beläuft sich auf 139.000 Euro. JHO Immobilien steht Ihnen bei Fragen zur Verfügung.